Naja, ich glaube schon, dass wenn man mich sieht, dass man schon denkt, ich sei irgendwie ein Hippie oder so. Und von daher hat sich eigentlich auch nicht so viel geändert. Vor 9 Jahren haben wir schon einmal einen Film über Jakob gemacht. Damals war er 12 Jahre alt und wohnte in einer Kommune in Kaufungen bei Kassel. Zusammen mit 80 Menschen. Ich finde einfach, dass ich diesen ganzen Film über die ganze Zeit irgendwelche Phrasen und vielleicht sogar Kalendersprüche manchmal raushaue. Wir sind eine Gemeinschaft ohne einen Chef. Und wir schmeißen halt eben auch unser ganzes Geld zusammen. Mein Vater, der betreut einfach die Fahrzeuge. Der verdient nicht wirklich Geld. Meine Mutter ist Pfarrerin. Die verdient da schon ordentlich Geld mit. Und das Geld, was die verdienen, hauptsächlich halt meine Mutter, das tun die in eine Kasse. Und daraus nehmen alle Kommunen ihr Geld. Deutschland ist quasi auch eine riesengroße Kommune. Wir leben da zusammen und da muss man sich politisch einfach auch einsetzen. Und dass die dann im Exil in Babylon waren und wussten nicht mehr, was ihnen geschieht und ihnen ging es schlecht und sie waren weg von zu Hause. Diskutiert wurde viel, zu Hause. Über alles, auch über Konflikte in der Welt. In der Kommune, da ist man auch nicht drum rumgekommen, weil das ganze Leben in der Kommune ja total politisch ist. Immer wird beim Essen, wenn man mit mehreren Erwachsenen sitzt, gibt es eben Erwachsenenthemen und dann kriegen die einfach alles mit und es liegen alle Zeitungen rum. Gegen alltäglichen Rassismus, Solidarität. Ups. Ich bin, glaube ich, schon ganz früh auf Demos gegangen, mit 10 oder so. Und da ging es eben meistens um Umweltthemen. Und dann ist er zum Beispiel eben mit nach Brockdorf gegangen. Ich gehe ja hauptsächlich wegen dem Thema Atomkraft auf die Straße und auch für Frieden. Das ist einfach so eine Gemeinschaftsaktion mit Leuten, mit denen ich genau die gleiche Meinung habe. Ich glaube schon, dass ich mir meine Meinung selber gebildet habe. Aber ich war trotzdem ja in so einer Blase unterwegs. Und dann habe ich irgendwie einfach manchmal eine Meinung angenommen. Es wird ja um Öl gekämpft und für Öl werden Menschenleben aufs Spiel gesetzt. Und das kann ich so überhaupt nicht begreifen. Mit Sicherheit würde ich ganz anders sein, wenn ich nicht in der Kommune aufgewachsen wäre, sondern ganz normal. Meine Umgebung war sehr links und alternativ geprägt. Es macht mir eigentlich hier alles Spaß. Jede Ecke des Draußengeländes nutze ich und ja, bin gerne draußen. Die Kommunekinder blieben meist unter sich. Ich bin oft im Dorf. Das Problem ist, dass auch wenn ich einfach im Dorf bin, nicht so oft Kinder einfach draußen sind. Und deswegen habe ich auch nicht so viel Kontakt. Ja, wie geht's dir? Also eigentlich ist es bei mir nicht so, dass wir so ausgeschlossen sind. Ich finde das nicht. Wir haben hier auch noch so einen Fuhrpark und wenn man dann mit so einem Elektroauto dann zum Beispiel rumfährt, dann gucken einen schon alle zu. Ja, und lachen auch manchmal. Inzwischen ist Charlotte 19, Jakob 21 Jahre alt. Charlotte wohnt noch in der Kommune. Jakob ist heute nur zu Besuch da. So bis 12, 13 Jahre würde ich sagen, mir hat hier nichts gefehlt. Ich war hier sehr glücklich. War auch schön, so selbstbestimmt und frei sein zu können. Ich glaube, dass diese Kommune hier für Kinder bis zur Pubertät ein Paradies ist. Irgendwann wird es aber auch manchmal so ein bisschen nervig, wenn dann halt alle anderen Erwachsenen auch dabei sind, dich so ein bisschen zu erziehen. Auf die freie Schule ging Jakob von der 1. bis zur 6. Klasse. Eine private Schule mit offenem Unterricht und vielen Freiräumen für die Kinder.
Wir sind Kinder, wir sind nicht so erfahren, aber unsere Meinung dürfen wir trotzdem sagen. Ich habe gedacht, ich würde diesen Mittwoch machen. Ich habe mich voll darauf vorbereitet. Ja, das hast du auch gesagt, leider. Und wir haben natürlich auch ein Recht darauf, mitzubestimmen. Ich finde, das ist das Selbstverständlichste auf der Welt, so ziemlich. Ich hatte da so ein Selbstbewusstsein, dass irgendwie meine Meinung ist wichtig und richtig und die ist auch interessant genug dafür, dass das im Fernsehen gezeigt wird irgendwie. Das ist auch was, wo ich heute eher denke, warum sollten sich Leute das angucken, was ich zu sagen habe? Das ist ja jetzt gar nicht so besonders oder so. Aber für dieses Selbstbewusstsein beneide ich den Jakob von damals ein bisschen. Nach der 6. Klasse kam Jakob auf die ganz normale Gesamtschule in Kaufungen. Es war eben das erste Mal, dass ich aus meiner Blase rausgekommen bin. Und es war das erste Mal, dass ich begriffen habe, dass so, wie ich bisher gelebt habe, nicht die Norm ist. Jakob wurde vom ersten Tag an gehänselt und ausgegrenzt. Der Aufhänger war tatsächlich, dass es hieß, ich würde stinken. Das hat mich sehr verletzt. Ich habe dann auch mal tatsächlich mir ein Deo gekauft und das eine Zeit lang gemacht. Als ich dann gemerkt habe, das bringt scheinbar nichts und mir wird immer noch gesagt, ich würde stinken, dann habe ich es irgendwie auch schnell wieder gelassen. Aber ja, das hat super viel mit mir gemacht. Ja. Ein paar Klassenkameraden stellten sich damals auf Jakobs Seite. Darunter Emma und der andere Jakob, der später zu Jakobs bestem Kumpel wurde. Dann hat ja Jannis angefangen, mich Hippie zu nennen und das war als Beleidigung gedacht, ne? Der damalige Klassenlehrer Thaddäus Feiereis versuchte Jakob in die Klasse zu integrieren. Er hatte ja nur auch lange Haare und das als Junge und ich glaube, die meisten meiner Jungs hatten klassische kurze Haare halt, wie man sich das so eben vorstellt. Und da passte er so nicht ins Schema rein. Er war politisch, im Gegensatz zum Rest der Klasse, sehr früh, also vielleicht auch fast überpolitisch. Er hatte schon immer einfach seinen Che Guevara, den er angehimmelt hat. Er hatte immer schon kannte MusikerInnen, von denen noch nie irgendwer gehört hat. Und es war auf jeden Fall aus Prinzip schon das Gegenteil von dem, was angesagt war. Jakob hatte seinen Mitschülern etwas voraus, fand sein Lehrer. Ihre Meinung zu vertreten, das müssen viele Kinder hier von der 5. bis zur 10. Klasse mühsam lernen, sich so zu artikulieren. Und das hat der Jakob im Prinzip schon mitgebracht. Deswegen habe ich ihn im Prinzip auch nie als Opfer gesehen. Das hätte ich mir nicht vorstellen können bei ihm.